Всем привет! Сегодня проходит фестиваль встреча ретро-автомобилей, мотоциклов и тракторов. Регистрация не требуется. Каждый участник получает бесплатное мороженое, 2 шарика или напиток. В обеденное время в ресторане подают еду и напитки, включая шницель, картофельный гуляш, чипсы и мороженое. Клуб с наибольшим количеством участников получает приз, будь там с классическим автомобилем или без него. Gar nicht so. Du sagst das. Eine hübsche Begleitung hast du. Die Begleitung ist die Ehefrau. Die Ehefrau, das ist trotzdem hübsch. Okay.
Ah, aber danke. So schaut meiner aus, glaube ich. Echt? Hat sie gesagt, die Claudia, die Frau Lehrerin hat gesagt, in diesem Fall, wenn man das so umlegt, dann wäre ich in unserer Familie das Kalb, das Kleine. Und die Mama sagt, das stimmt eigentlich, das ist richtig. Ja, dann die Lehrerin sagt, Пирожные здесь почти в 2 раза дешевле, чем в Вене. so ein Kommandant, der mich gerade gefragt, ob der Hochwien wer oben anwesend ist. Das ist nicht da. Es ist eine Schande, was ich gestern gesehen habe beim Spazierengehen in den Wald. Was sie herrlich plötzlich, er mit ihm. Er gehört zu uns. Ich dachte dir, und wie ich noch ein Stückchen ein. Der 16-jährige Michael ist am 4. Versuch, so, nur so getan.
Man muss dann natürlich lange warten. Ne? Gefragt wird, muss man sich registrieren. Ja, ich kann registrieren. Ja, wenn man sich nicht registrieren muss, dann gibt es auch keine Dekorationen. Flasche Schnaps oder so. Da interessiert es mich schon wieder nicht mehr. Aber sehr viele Leute, muss ich sagen. Sehr, sehr viele Leute. Die ganze Provinz ist auf die Füße. Ja, die gehen in das Zelt hinein, weil da ist kühl, da sitzt nicht in der Sonne. Und hast diese Huckwagwa-Musik, was die Leute ja so lieben. Auf Wiedersehen. Tschüss, Baba. Dabei. Naja, gut, also dann. Du willst da reinfahren, dann fahr da rein. Ich habe schon gefilmt, ich bin schon unterwegs.